Aha. Was ist los? Hm? Was ist da los? So, lecker, lecker, lecker. Oh, Luke, gibst mir auch eine Gabel, ich hab so Hunger. Ja, ich krieg's auch ein bisschen. Luke kriegt die Gabel. Das können wir uns nicht erleichtern. Der Luke. Alter, Luke, du bist super fressen. Du bist mal ganz dick. Das ist die So. Die ist auch dick. Ganz stark, Luke. Ganz stark. Jetzt schauen wir mal, dass keiner guckt. Dann stecken wir die Gabel nochmal rein. So viel Niedersalat. Ganz heimlich, Luke. Darf niemand sehen. Jetzt doch die Kamera darf schicken. Jetzt was rein. Jetzt sagt, das ist so. Verrückt. Also ihr könnt es ja im Haus. Das gibt ein klein wenig ein logistisches Problem, sagt man glaube ich. Gibt kein Problem. Wir bekommen jetzt geschafft, 80 Würste. Ja, guck mal genau. Also man weiß es ja nicht. Wir sollten halt echt mal, aber nicht bei allen. Ne? Aber beim Schon ein bisschen heiß. Zu viel Feuer. Wir müssen zwei schieben. Mach ich erst einmal hübsch, Harry. Was ist? Ausschlag von der Das ist zwei Schichten. müsst ihr jetzt gleich. Erst Grillen, Essgang, dann die Kombination geben Sie den Stoff. Voll gut ausgewichen. Zum Beispiel hinter der Reihe. Ich habe auch keinen. Auch einen Stock von dir. Kein Stoff, ich schon. Der Stoffel hat einen Baumstamm. Eine Ehre für mich. Schmeckt. Hey. Also, jetzt singen wir ein Lied und dann macht der erste Kreis auf, dann kriegen wir Wurst. Ja. Und du? Jetzt hat er es auf den Boden geworfen. Kam so von hinten.